Hallo Leute, ich bin Lo und ich stelle euch heute den Big Strand vor. Wie ich euch bereits verraten habe, geht es heute um den Big Strand. War mir vorher vollkommen unbekannt, gehört zum Sortiment des unabhängigen Abfüllers Morrison & McKay. Die wurden 1982 auf der Isle of Mull gegründet, sind ein Familienbetrieb, der bereits in der dritten Generation mit Whisky handelt und Likör herstellt. Inzwischen sitzen sie in Perthshire und sind eine echte Größe in der Whiskybranche. Ihnen hat zwischendrin zum Beispiel auch mal die Bowmore Distillery gehört. Ja, stehen hinter Marken wie Columbia Cream, Brew & Dar, habe ich sogar einen da per Zufall, und Ginger Thames. Im Bereich Whisky vertreiben sie neben dem Big Strand auch Kirkwall Bay, Karin Moore, den Spacehead Whisky River Flow und den Blend Old Perth. Unser Big Strand kostet im Schnitt so zwischen 36 bis 40 Euro. Und welche Brennerei drin ist, ist geheim. Aber der Whisky ist dem Big Strand auf Islay gewidmet. Das ist der längste durchgängige Strandabschnitt auf Islay, etwa 12 Kilometer lang. Im Südwesten der Insel und, naja, kreativ sind sie ja schon, was ihre Namen angeht. Aber man kann an einer Hand abzählen, was da drin sein könnte. Ist nicht gefärbt, nicht kühlgefiltert, kommt also so ins Glas, wie man ihn schuf. Mit 46 Volumenprozent hat er eine etwas höhere Trinkstärke und er ist blass. Also genauso blass wie ich. Das ist Weißweinfarben auf jeden Fall. Und ich habe ihn vorhin eingegossen und es liegt sofort was in der Luft. Also der ist wirklich heftig, extrem und heftig. Mein Vater würde jetzt sagen, als würde man ein Teerfass auslecken und genau so ist er auch einfach. Man schnuppert ein bisschen dran, man hat sofort diesen rauchigen Geruch drin. Der ist, wird begleitet von so einer minimal leichten, holzigen Süße. Der beißt auch ein kleines bisschen in die Nase, wenn man zu lange dran riecht. Hat, finde ich, auch ein kleines bisschen was von Lakritze, aber das kann auch an dieser Kombination aus rauchig, herb und süß liegen, dass das für mich einfach so ein bisschen diesen Lakritz-Touch hat. Ja, die Süße piekst immer mal so ein bisschen raus. Und vom Rauch her ist es wirklich weniger jetzt intensiv, Bacon, würzig oder lagerfeuermäßig, sondern wirklich so Teer fast. Schon fast in die Lafroig-Richtung gehend, obwohl der so ein bisschen kräutriger, medizinischer ist, der Rauch. Es ist wirklich sehr teerig. Es beschreibt es einfach wirklich super. Das ist, wow, ihr habt es vielleicht gerade an meinem Gesicht gesehen. Ja, kommt so ganz leicht an, leicht daher mit einer Süße, die ich habe ihn jetzt schon öfter mal getrunken, ich kann die Süße einfach nicht greifen, was es ist. Den einen Tag schmeckt es für mich nach Honig, den nächsten Tag schmeckt es für mich eher nach Traube und Rosine. Es ist irgendwas, oder Vanille, so in die Richtung, irgendwas Süßes ist da, was leicht Holziges, Angenehmes am Anfang. Und dann kommt er angerollt. Das ist mir schon öfter bei rauchigen Whiskys aufgefallen. Die kommen dann immer so, die sind erst so, hallo, da bin ich. Und dann rollen die über dich drüber. Und hier fühlt es sich wirklich an, als würde man eine Straße teeren. Es ist nur eine winzige Holznote drin. Und dann kommt der tiefschwarz, rußig. Nicht aschig, aber es ist einfach nicht so dieses, wie ich schon sagte, nicht so dieses holzige, rauchige, sondern wirklich so ein schwarzes, dunkles,
fast schon ein bisschen bitteres, rauchige kommt dadurch. Und am Ende fühlt er sich so ein bisschen an wie eine, so eine Teerstraße nach dem Regen. Ich weiß nicht, ob ihr diesen Geruch kennt, wenn da dann so leicht noch die Wärme aufsteigt von der Straße. Es hat wenig irgendwie mit Holz oder mit Gewürzen oder Fleisch zu tun. Es ist wirklich einfach diese Straße im Regen. Und ich kann mir super vorstellen, wie man dort an dem Strand steht und es gerade frisch geplattert hat, so auf ganz schottische Art und Weise. Und der Regen ist gerade vorbei, die grau-blauen Wolken sind noch am Himmel zu sehen. Das beschreibt dieser Whisky einfach unglaublich. Das geht sehr schnell, der ist einfach für mich top, da kann ich auch nur zu sagen, 4 von 4 Punkten. Super speziell im Geschmack. Also ich kann euch garantieren, einige von euch werden sagen, boah, ist das ekelhaftes Zeug, das kann ich überhaupt nicht trinken. Ich feiere den total. Den haben wir ganz spontan auf dem Whisky Festival in Radebeul entdeckt. Da könnt ihr auch gerne mal vorbeikommen, das ist immer im März. Ich bin auf jeden Fall jedes Jahr dabei und freue mich immer riesig drüber, neue Leute kennenzulernen, neue Whiskys zu entdecken, als Lieben wieder aufflammen zu lassen. Genau. Ich freue mich, euch dort zu sehen oder auch einfach von euch anderweitig zu hören. Das war der Big Strand. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Probiert ihn selbst und bis zum nächsten Mal. Und wenn ihr ganz sicher gehen wollt, dass ihr auch keinen Whisky mehr verpasst, dann abonniert mich auf meinen Social Media Kanälen und schaut auch nochmal auf meinem Blog vorbei. Dort habe ich jede Menge mehr Infos zum Thema Whisky nochmal für euch. Und bis dahin, Slange!